Ein vom Räuber gezeugtes Kind? Was heißt das? Es war ein Gefäß für ihn? For the soul. A marauder's soul. Same soul. One soul. Boy's soul. Marauder's soul. Raised in lies and vengeance. Raised to soldier. Raised for the fire. Born for the fire. Für die Seele, Plündererseele, dieselbe Seele, eine Seele. Knabenseele, Plündererseele, aufgezogen in Lügen und Rache. Aufgezogen zum Soldat, aufgezogen für das Feuer, geboren für das Feuer. Das war wohl der Sohn der Mutter, die wir gesehen haben. Dann war es seine Mutter, der ich in der Festung begegnet bin. Sie sagte ihm, sein Vater sei von den Plünderern getötet worden. You'll get no pity from me. The crimes of the Nine Claws Clan in the last war are still unavenged. But the gods are just. They have led me here. In my father's name, every one of you will burn. Okay, das ist jetzt der Sohn, der spricht. Meerweit setzt sich mit tiefer Stimme auf. Er spricht zu einem unsichtbaren Etwas. Von mir wirst du kein Mitleid bekommen. Die Verbrechen des neuen Clown-Clans im letzten Krieg sind immer noch ungerecht. Die Götter aber sind gerecht. Sie haben mich hierher geführt. Im Namen meines Vaters werdet ihr alle brennen. Er sieht neben sich, als ob jemand in seiner Nähe stünde. Anzünden. Also, da zünden sie wohl gerade den Wald an. Also kam er in seinem nächsten Leben zurück, um seinen eigenen Clan zu verbrennen. Kein Wunder, dass er in diesem Zustand ist. Das verdirbt einen bis auf die Seele. Mehrweils Schultern sacken zusammen, er schaukelt aufgeregt hin und her. Deine Gegenwart hat er vergessen und er murmelt vor sich hin. Soldier and marauder, lies and vengeance and dead villages. All dead. All dead. What for? What for? Soldat und Plünderer, Lügen und Rache und tote Dörfer. Alle tot, alle tot. Er sieht dich an. Und für was und für was? Ich weiß es nicht. Deine Seele wird der Verruchtheit anheimfallen. Die einzige Frage ist nur, warum sie die Götter nicht in zwei reißen. Klingt etwas brutal. Ich sehe keinen Grund, sondern nur Pech. Was auch der Grund ist, ich glaube nicht, dass es uns vorbestimmt war, es zu wissen. Du sprichst in Rätseln. Ich glaube, ich weiß es nicht. How little we know. Oh, wie wenig wir wissen. Okay, das war jetzt alles nur für Geist und Erinnerung. Ich habe solche Erscheinungen schon woanders gesehen, seit ich zum Wächter geworden bin. Oh, no. No, no, no. You too. You too. Mehrmals Augen führen sie mit Tränen. Oh nein, nein. Du auch? Ja, du auch. Sein Gesichtsausdruck ändert sich trotz seines abgrundtiefen Elends urplötzlich zum Ausdruck großen Mitgefühls. Armer Mann, armer Mann. Ja, bei uns ist das, glaube ich, was anderes, weil die Beseelerin im Dorf hat ja gesagt, dass wir eine starke Seele haben, die noch gar nicht verändert wurde, also frisch aus der Fabrik gekommen ist sozusagen. Und wir sind ja ein Wächter geworden durch die Maschine. They will take you too. Dich werden sie auch holen. Das ist ein unvermeidlicher Wahnsinn, das glaube ich nicht. Keiner verschränkt die Arme. Es lässt sich immer eine Antwort finden, wenn man lang genug sucht. Du meinst, dass ich so wie du enden werde? So fragile the Watcher's mind. So real his memories. Once awakened, how can he sleep? Er schwallt, hält aber seinen Mund geschlossen, damit ihm die Antwort nicht entkommen kann. Letztendlich aber nickte er. So zerbrechlich der Verstand des Wächters, so real seine Erinnerung. Einmal erweckt, wie kann er da schlafen? Wenn ich für ein früheres Leben erweckt wurde, was, wie ist das passiert? You were reminded of it. Strong memories, lingering lives, they dwell near the surface, waiting to be remembered, waiting to take your mind for their own. Okay, das könnte auch darauf heraussprechen, dass wir doch eine Vergangenheit haben. Weil als die Maschine losging, hatten wir ja diese Vision oder diesen Rückblick in die Vergangenheit. Es könnte sein, dass wir dort schon mal waren. Du wurdest daran erinnert, starke Erinnerungen, Spuren vergangener Leben. Sie lagern gleich unter der Oberfläche. Warten darauf, dass man sich hier erinnert. Warten darauf, dass sie deinen Verstand erobern. Meowald sat at his hearth and watched his fire. Watched the wood. Burn. Then came the memory of another fire and burning wood and screams.
Mehrweit saß an seinem Herd und beobachtete sein Feuer. Er beobachtete, wie das Holz brannte. Dann kam die Erinnerung an ein anderes Feuer und brennendes Holz und Schreie. Also Erinnerungen an diesen Wald, an diesen Krieg der schwarzen Bäume. Es muss doch einen Weg geben, um diese Erinnerungen zu vertreiben. No. Always there. Always remembered. Can't forget. Can't unsee. Nein, immer da, immer in Erinnerung. Kann ich vergessen, das Gesehene nicht ungeschehen machen. Ich erinnere mich nicht bloß daran, jemand hat das versucht. Sie trugen Masken und sprachen von Büchern, Schlüsseln und einer Königin. Es war ein Mann dort, er schien mir vertraut. Keys of lead. Books of burden. Queens that were. Known to me are they. The leaden key. Schlüssel aus Blei, Bücher aus Bürde, vergangene Königin, mir sind sie als die bleierne Schlüssel bekannt. Der bleierne Schlüssel? Es scheint, als hätten wir einen gemeinsamen Feind, Hagrim. Meuchelmörder und Wächterwecker gleichermaßen, sie sind viel beschäftigt. Wer ist diese Königin, die sie anbieten? Gottes, Crown shattered. And body burned. Binder of oaths and grudge holder. Bearer of justice. But whose? Ja, der hat auch von Eidbindung gesprochen. Der eine maskierte, daran kann ich mich noch erinnern. Wodizia, Göttin zerschmetterte Krone und verbrannter Körper. Eidbinderin und Grollhegerin. Bannerträgerin der Gerechtigkeit, aber wessen? Was kannst du mir über den bleiernen Schlüssel erzählen? Secrets. Secrets and deceptions and schemes. Who knows their answers? Not they. Not they. Crossed them before. Hatred of watchers. Hatred and fear. Much we see. Threat to secrets. Geheimnisse, Geheimnisse und Täuschungen und Ränke. Wer kennt ihre Antworten? Sie nicht, sie nicht. Habe sie früher schon verärgert, Hass der Wächter, Hass und Angst. Wir sehen viel Bedrohung, Geheimnisse. Okay, wir haben wohl jetzt endlich unseren Feind vor uns, der bleierne Schlüssel. Wenn der bleierne Schlüssel mein Erwecken verursacht hat, könnte er es dann nicht wieder rückgängig machen? Many secrets do they keep. Unawaken? Mayhap. Who else, if not they? Mehrweils buschige weiße Augenbrauen ziehen sich leicht nach oben. Er beginnt vor sich hin zu murmeln, aber als er endlich spricht, wolltest du gerade schon deine Frage wiederholen. Sie hegen viele Geheimnisse. Unerweckt? Vielleicht. Wer, wenn nicht sie? Weißt du, wo ich den bleiernen Schlüssel finden kann? City of Defiance. Never far from the Queen. Stadt des Trutzes, Trutzbucht, nie weit von der Königin entfernt. Ich muss jetzt aufbrechen, damit ich nach diesem Mann vom bleiernen Schlüssel suchen kann. Sleep well. Sleep well. Mehrweit nickt dir verständnisvolle Miene zu. Schlaf gut, schlaf gut. Hold. I know your will die. Your actions were seen. You would sooner betray us to the Adirland thieves than take orders from me. Bevor du gehen kannst, neigt er seinen Kopf nach vorne. Seine Augen blicken kalt und gefällig in deine. Seine Stimme ist heiser. Halt, ich kenne deinen Willen, Day. Deine Taten wurden gesehen. Eher würdest du die Edia-Landdiebe betrüben, als Befehle von mir anzunehmen. Immer mit der Ruhe, ich werde niemanden betrügen. Ich gehe. Du hast mich mit jemandem aus deinem vergangenen Leben verwechselt. Your warnings are lost on these foreigners, and their blood will be Galloway's tribute this night. I have asked the elders for the honor of claiming your head as my first trophy, and they have granted it. Beg for the Seeker God to grant you a quick death. Okay, wir werden jetzt von Mehrweit angegriffen. Dein Betrug ist umsonst, deine Warnungen an diese Ausländer sind verschwendet, und heute Nacht wird dir Blut Galloway zum Tribut gereicht. Ich habe die Älteren um die Ehrung gebeten, dein Haupt als meine erste Trophäe zu nehmen. Und sie haben es mir gestattet.
Bedinge den Gott der Suche, dass er dir einen schnellen Tod gewährt. Okay. Meerwald kriegt gleich mal eine ab. Am besten bretzen wir ihm gleich noch eine rein. Okay, der ist gleich mal so unstark. Aber er ist tot. Die Luft in der Burg hat sich verändert. Was dir vorher dick und erstickend erschien, findest du nun atembarer, als würdest du dich einem Angreifer ergeben. Meerwalds Körper liegt regungslos da. Du kannst spüren, wie seine Seele dort unschlüssig verharrt. Irgendetwas an dieser Seele, an diesem Ort ist einzigartig. Es handelt sich um eine für dich fast greifbare Verbindung, die in Jahrzehnten der Anwesenheit und Herrschaft gebildet wurde. Selbst im Tod scheint die Burg ihren früheren Herrn zu erkennen und der frühere Herrn erinnert sich an seine Burg. Vor deinem geistigen Auge erscheint dir die Verbindung als ausgefranstes Seil, das gleichzeitig geisthaft und lebendig ist. Seine ausgefransten Enden winden sich wie an dem Mond in den Gezeiten und du bemerkst, dass du die Fähigkeit besitzt, ihre Stränge zu kontrollieren. Volle Konzentration ausgebildet. Sei reparieren und Meerwald als ewige Wacher diesen Ort binden, das Seil durchtrennen und Meerwald gestatten, aus der Welt zu scheiden. Erschöpfe die Energie des Seils selbst und ziehe das Wissen aus der Verbindung ab. Ich würde mal sagen, wir machen Meerwald zum Wächter. Das ist jedenfalls Hagrims Idee. Brenoir würde da wahrscheinlich wieder anders handeln, er würde ihn gehen lassen. Als die Verbindung stärker wird, winden sich ausgefranste Stücke und fügen sich wieder zusammen. Die Fasern werden zu Metall und aus dem Seil wird eine Kette. Du beobachtest, wie Meerwalds Seele in den Boden sinkt und mit ihm verschmilzt. Wann verbreitet sie sich in der ganzen Burg, bis sie eins ist mit ihr, ein stiller Hüter. So, Meerwald hat natürlich ein Zauberbuch. Und das Ding dürften wir ja leicht knacken können. Aber ich bin vorsichtig, ob hier nicht irgendwas mit einer Falle gesichert ist. Hey. Finished. Scheinbar nicht. Hier sind nur ein paar Goldstücke drin. Oder allgemein Stücke. Schade, dass wir Meerwald nicht helfen konnten. Und ja, das ist auch etwas Neues. Kann er mit dir sprechen? Poor Meerwald. He couldn't contend with all that he knew of himself. A cruel fate. Armer Meerwald, er konnte nicht mit allem zufrieden sein, das er über sich wusste. Ein grausames Schicksal. Ich glaube nicht, dass das Problem im Wissen lag. Er sagte, würde ich den Grund herausfinden, könnte mir das weiterhelfen. Vielleicht ist es besser, manchen Dingen gegenüber ignorant zu bleiben. Mach dir um ihn keine Gedanken, lass uns gehen. Es könnte auch mein Schicksal sein. Möglich. Aber Meerwald kannte seinen Fluch. Immerhin hat er sich ihm gebeugt. Vielleicht gab er dir, was du brauchst, um deinem Schicksal zu entgehen. Lass uns diese Ruinen aufsuchen, die er erwähnt hat. Vielleicht können wir dort noch etwas Nützliches finden. Okay, neue Tagebucheinträge. Als wir mehr weit fanden, war er in einem Zustand, in dem er keine Fragen beantworten konnte. Edda muss entscheiden, was wir nun tun. Mit Edda kann ich allerdings gerade nicht reden. Oder hast du mir auch noch was zu sagen? Nein. Gut. Der Rat der Zeit. Meerwald war schon zu degeneriert. War schon zu degeneriert, um noch zu antworten. Wir werden uns in den Ruinen unter der Burg selbst zurechtfinden müssen. Nie weit von der Königin entfernt. Der alte Wächter. Nach unserem Gespräch wurde Meerwald aggressiv und griff mich plötzlich an. Mir blieb keine andere Wahl, als ihn zu töten. Ich habe von seinem Geist so viel Wissen wie möglich gesammelt und er hat eine Vision eines Ortes
weit in der Tiefe mit mir geteilt. Eine Art geheime Kammer, ganz weit unten, verbunden mit einem kreisrunden Raum, in dem sich ein Tisch befindet, der wie eine Sonne aussieht. Er hat mir viel zum Nachdenken gegeben. Er hat angedeutet, dass meine Seele wie die seine zu vergangenen Leben gefickt wurde. Sofern Meerwald als Anhaltspunkt herhalten kann, muss man einen großen Preis zahlen, um ein Wächter mit einer erweckten Seele zu sein. Er hat mich auf die Stadt des Trutzes hingewiesen, die ich wie jeden anderen Ort auch für einen guten Startpunkt meiner Suche nach Mitgliedern des Sperrenden Schlüssels halte. Jener Gruppe, die dieses Ähnlein in mir geweckt hat. Nie weit von der Königin entfernt. Meerwald hat mir erzählt, dass ich den bleiernen Schlüssel von der Stadt des Trutzes, nie weit weg von der Königin, finde. Dort muss ich hingehen, wenn ich den Mann finden will, der meine Erweckung ausgelöst hat. Meerwald ist tot und die Antworten, die er mir geliefert hat, waren kurz und rätselhaft. Die Burgwurg, die in der Herrenhalle von Kehrtnur, scheint das einzige weitere empfindsame Wesen in der Festung gewesen zu sein. Sie könnte mir vielleicht weiterhelfen.